Mühsam, das ist doch mühsam, oder? Das ist doch viel zu groß. Schon so grässliche Verbände an sich. Die blühten da so raus. Aber dann hat sie auch noch so einen dummen Plastik bekommen. Das ist wirklich unfair. So, da muss man helfen kratzen. Er geht nämlich nicht mehr so gut mit dem blöden Plastik an sich. Das ist ein Aufruf an alle Tierschutzverbände, an alle Tierärzte und an Greenpeace oder was ich nicht was. Lassen Sie die Tierquälerei nicht zu. Es ist eine soziale Degradierung, es ist eine Beleidigung für jedes Tier, so ein Ding zu tragen zu müssen. Und es ist einfach brutal und lieblos. Und das ist auch ein spezieller Aufruf an die Firma Kruuse aus Dänemark mit 2 U, wo bitte nie mehr solche mörderische Geräte herstellen und verkaufen. Oder was würdet ihr sagen, wenn ich euch so einen Kragen würde anlegen würde? Hättet ihr Freude? Hä? Und dann so, bei jeder Tür, die du durchlaufst, würdet ihr anstehen.